Ich hab kein Aim Assist mehr. Oben da. Nice, sucht aus. Oh ja, geil. Der werd ganz verrückt werden, das kann ich gleich schon sagen. Mol. Ja, doch. Ja, wo ist jetzt? Hier. Champo hat er liegen lassen. Wieder. Ja. Komm schon. Ja, er macht Auge. Er macht Riesenauge. Oben. Oh. Frenzy. Wo ist denn das Zeug? Da unten. Bei dir auch? Ja, gut, sehr fix. Ist das Zeug unten, Barbuse? Das ist anders. Ja, im Durchgang. Ja, ich geh hin. Rechts bei uns. Ja, die schießen schon auf mich. Von wo? Wo, vorbei? Ah, da. Oben noch. Merci. Easy. Kein Thema, Alter. Da ist ein Gun, wenn's ist. Da schwimmt einer. Jetzt schwimmt er. Alter, da gibt's keinen. Ich seh ihn halt nicht. Nimm das andere Boot, nimm das andere Boot. Oh, was ist? Achso. Schieß mal. Alter, ich hab da keinen Aim Assist. Mit der Steuerung hast du keinen Aim Assist nimmer, gell? Ja, das hast du nicht mehr, oder? Doch, mit dem anderen schon. Drum tun sie es auch weg, weil sie alle aufregen. Tifi hat twittert, irgendwie soll er einen Aim Assist aus, oder? Warum das? Ja, weil sie ja aufregt über Playstation-Spieler, weil die einen Aim Assist haben. Das ist ja viel schwerer. Ja, aber das ist ein Witz, ey. Ich hab jetzt gar nichts getroffen. Ich hab den nicht mehr gescheit anvisieren können. Aber vielleicht liegt das, weil's ein Boot war. Weiß nicht. Oh, er schießt. Mit dem anderen Sogi, auf geht's mit dem anderen Sogi. Nice. Das war ein Pump. Und schon links. Das stimmt. Alter. Die Linke. Links unten schießt einer. Wart, ich snipern. Dann warten wir noch. Kann ich nicht snipern, seh ich nicht. Da ist auch einer drin. In der rechten Box ist auch einer. 95. Einer down. Easy. Also die untern da. Nochmal einer down. Leute. Nochmal, hier sind's. Easy. Da hinten läuft noch einer. Nur schnell den Loot holen, ja. Da ist noch ohne Ende Loot. Alter, der hat einen Bogen. Oh, Tommy Gun muss ich nimmer. Kimmi, Kimmi, Kimmi. Er ist weiß, er ist weiß. Wo ist er? Hinter mir irgendwo. Da ist er. Komm. Oh, geil. Geiler Pump-Shot. Hast du das gesehen? Ja, da ist so viel Loot. Minigun hat keiner, da? Bei mir einer da. Wo? Mein Gott, wo bist du? Unter mir. Zone. Oh, down. Oh, weiß, weiß, weiß. Da drin, oder was? Ja, ja. Da kommt er, bau sie auf. Ja, ja. Oder gleich nochmal. Down. Oben. Pss, easy. Hinter uns, glaub ich, einer noch. Wo sind die Pisser? Da kommen sie, da haben wir. Hab ich auch gesehen von der Weiten. Ja, ich seh ihn auch. Muss ihn snipern. Jo. Oh. Der war aber knapp. Mit dem Rocket, oder? Ja. Boah, der war knapp, hey. Der schießt sich selber auf, der Depp. Oh, Headshot, einer Headshot, wenn der runnerfällt, ist er hin. Muss das Ding zusammenschießen. Jetzt fällt er runter. Ja, ich hab keinen Schuss mehr. Ist nicht hin. Warum bringt der nicht? Triff ihn nicht! Ein Witz! Alle, alle. Bogen kommt auf mich. Jetzt runnergehauen. 23, 23. Ah, jetzt muss ich nachladen. 15er Hit. Sniper. 23, 23. Oh, der is schwer getroffen. Einer grappelt davor. Ja, den kümmert mich. Ah, der macht da was auf. Der healt sich, oder? Was tut der? Ah, da is er. Okay, ich seh ihn. Und Headshot! Oh, das is ein totaler Noob. Hinter uns schießen sie aber auch noch irgendwo, oder? Ich hab keinen Aim Assist mehr. Hab ihn down! Mickey! Mickey is down. Da kommt noch einer. Da kommt noch einer. Wo? Da unten. Wo hinten, oder was? Der Seite, wo Bei mir, oder was? Oha. Ja, da. Ah, da. Todeswig. Oh, weiß, weiß. Der Kasperl. Voll oben. Da Medipack erinnert. Mach ein Ding auf. Ich hab keinen Schuss nimmer. Der tut healen da. Zu mir aber. Der healt da irgendwo. Das ist amazing, ja. Ja, der hat ihn gekillt. Ich hab neun Schuss. Hinten die. Da unten. Ich hab Schuss ohne Ende. Da unten han sie irgendwo. Ah, da is er. Ja, ich hab 200 abgelegt. Hinter dir. Ist down. Hab ich, hab ich, hab ich. 200 abgelegt. Passt. Das ist das Medipack. Da unten is doch einer. Is der down, oder was? Der, wo gekommen ist, hab ich down geschossen, ja. Da unten steht er. Das Medipack bei Busse. Wart. Komm her. Den muss ich snipern. Hab ihn! Ho, ho, ho. Darfst du mir schnell Medipack her? Is da noch einer? Da unten is noch einer, der hinten. Ja, Medipack hab ich hingelegt. Voll der Noob. Hab's. Hab's. Easy. Grappler is da. Ja, nicht raus, hat sie fix. Oh, der hat mich! Nein! Ich muss in Zone. Oh, der zieht anders ab. Jetzt in Zone. Hast du einen? Bei mir war einer. In Zone gesprungen. Hoppla! Hat er Jump auf. Bin ich allein, oder was? Ich bin schon da. Ja, was tut der so? Wer fliegt da? Das Ding auf. Bist du geflogen, oder? Das Ding auf. Nein, das is der andere gewesen. Ja, den Lastwagen her. Wo is er? Da vorn. Muss ich snipern, das weiß ja jeder. Da, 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 ja. Der is anders nervös. Da dazwischen durch. Ja, ich hab 2, 4 HP. Scheiße, Mann. Ich hol mir schnell den Luli. Da vorn, bei der Wall. Muss man markieren. Ja, ich kann jetzt nicht, Alter. Ich muss mir jetzt schnell ein Medipack drucken. Der is unter der Brücke rechts da. Ah, weiter rechts noch. Bei mir da unten oder wie? Ja, da hinten. Ja. Müsst ihr jetzt mal sagen da. Jetzt gleich. Ja, ich sag, ich kann ja nix markieren, Alter. Ich hab's ja versucht zu sagen. Da is er. Na, da ist ein Sniper dabei, das gefällt mir gar nicht so. Der steht im Baum drin. Die ist nicht drin, die ist nicht drin. Lass rumkommen, der muss sich bewegen. Das ist schon der letzte, oder? Ja. Der muss sich bewegen, ich darf warten. Oh, wo ist der? Steht der unten? Lass mich nicht snipen. Lass mich nicht snipen. Ja, ja. Nein, er steht oben. Drin, da siehst du ihn nicht. Er steht oben. Echt? Was ist der, im Busch drin? Nein, nein, der ist oben. Der ist oben. Der ist oben. Da luschert er raus. Ja, der muss sich jetzt bewegen. Schau hier, der kann ja nicht snipern. Da ist er. Jetzt kommt er. Der macht sowieso riskante Moves am Schluss. Lass doch den Ludi, wofür, was brauchst du jetzt beim letzten? Jetzt kommt er. Dummer. Fette Hits. Ich möchte abhauen. Ja, hau ab. Komm her, komm her. So schaut's aus. Grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit. Gute Sache. Schmeckt. Puh, das war jetzt das erste Mal mit der Einstellung, ey. Das war heftig.